Ich bin dein Vater. Das ist nicht wahr. Ihr Lieben, wir müssen über den Venti reden. Wer mein letztes Video Papa Pafft gesehen hat, in dem ich den Venti dann direkt nach dem Auspacken angepafft habe und meine ersten Erfahrungen so zu sehen waren, dem wird nicht verborgen geblieben sein, dass der Venti beim ersten Anpaffen hier ein, sagen wir mal so, großes Fragezeichen über meinem Kopf hinterlassen hat. Nun, ihr Lieben, und ich habe das Gerät jetzt circa 2 Wochen hier. Und je mehr ich mich mit diesem Gerät beschäftige, desto mehr dieser Fragezeichen poppen hier auf. Tja, und über diese Fragezeichen möchte ich heute mit euch in diesem Video reden. Nochmal hier ganz vorweg erklärt, ich bin absolut kein Hater auf Storz und Bickel. Ich bin aber auch absolut kein Fanboy. In meiner Selbstwahrnehmung als technischer Reviewer versuche ich einfach ganz objektiv auf dieses Teil draufzuschauen in den letzten 2 Wochen. Ganz wichtig zu wissen, ich habe sehr vielen Menschen den Mighty hier empfohlen und ich bin fest davon überzeugt, dass es eine gewisse Gruppe oder mehrere Gruppen unter den Vapenden gibt, denen der Mighty absolut zu Gesicht steht und die das Gerät absolut feiern. Das ist bisher so und das wird wahrscheinlich auch in Zukunft so sein. Nun reden wir eigentlich über ein Venti in diesem Video, aber ich muss zwangsläufig hier den Mighty als Vergleich ranziehen, weil der ist irgendwo die Messlatte und die Frage steht ja im Raum, wird der Venti ja ein Mighty Nachfolger? Ist er das oder ist er das nicht? Das wollen wir in diesem Video klären. Da genau möchte ich erstmal mit euch dann reden, welchen Leuten ich bisher den Mighty empfohlen habe und warum ich das getan habe. Wo ja hintersteht, wo ich die Stärken dieses Gerätes sehe. Es ist wichtig, diesen Vergleich zu machen. Danach schauen wir dann gemeinsam mal auf die Kühleinheiten, sprich besonders hier auf die neue Venti-Kühleinheit. Hier müssen wir über die Konstruktion reden und wir müssen über diesen sagenumwobenen Luftdurchlass von 20 Liter die Minute müssen wir ja auch reden und für wen das Ganze wohl gemacht ist. Und wir müssen darüber reden, dieser immense Luftdurchlass, der ja zu regulieren ist, aber der hat meines Erachtens auch einen absoluten Einschlag auf den Effekt des Gerätes. Wie es wirkt im Vergleich zum Mighty. Und da müssen wir auch unbedingt drüber reden. Dann werden wir im Video über den Reclaim oder die Rückgewinnung von Konzentrat reden, die ja bei ganz vielen Menschen hier im Mighty mit angesagt ist. Ist es auch so einfach hier beim Venti in dieser Kühleinheit? Da werden wir drüber reden. Und wenn wir dann über die Kühleinheit reden, müssen wir auch über die Reinigung reden. Wie einfach ist diese zu reinigen und dann auch wieder im Vergleich zur Mighty Kühleinheit. Das werden wir uns absolut mal anschauen hier. Dann müssen wir über die Airflow Control und ihre Einstellungen reden. Wem das zugutekommt, was meine Erfahrungen jetzt damit sind und wo ich denke, inwieweit hat das Ganze Sinn, hat das keinen Sinn, da werden wir uns auch drüber unterhalten. Dann werden wir uns über die Bedienung des Venti unterhalten und hier auch fragen,
haben wir durch die neuen Features am Venti einen Vorteil zur Bedienung im Vergleich zum Mighty. Da werden wir drauf schauen. Dann werden wir über das neue Display hier reden. Vorteile, Nachteile, die ich hier auch ganz klar sehe. Da schauen wir genau drauf. Und dann, ihr Lieben, kommt eine Rubrik. Die hört sich nach klein an, weil ich diese Rubrik jetzt Kleinigkeiten nenne. Aber es gibt Kleinigkeiten an dem Gerät. Da habe ich mich echt gefragt, wie kann das? Dinge vergessen oder unglaublich. Also für mich unglaublich als Reviewer. Über diese Kleinigkeiten werden wir halt auch reden. Dann schauen wir noch mal kurz auf die Vorteile, die uns jetzt eine App, die uns hier zur Verfügung steht, bringt, gegenüber der Mighty-Bedienung. Haben wir da ein Plus davon oder nicht? Gucken wir uns auf jeden Fall an. Dann, ihr Lieben, möchte ich auch in diesem Video hier ein Fazit ziehen, wo ich einfach mal mit euch drüber rede. Für wen würde ich denn jetzt diesen Venti hier wirklich empfehlen und wem absolut nicht? Und in welchem Fall würde ich sogar sagen, den vielleicht doch besser, den guten alten Mighty Plus. All das werden wir sehen. Okay, dann lohnt sich doch heute mal wieder das Dranbleiben besonders. Heute wird es aufklärerisch. Ja, hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal, liebe Freundinnen und Freunde der krautigen Clouds. Mein Name ist Christoph von Vapors Kraut Cloud. Ihr Lieben, im Regelfall kennt ihr meine Reviews hier und die sind durchgeskriptet vom ersten bis zum letzten Wort. Und das ist auch wichtig, damit ich da nicht Dinge dauernd doppelt erwähne oder mich mit Zahlen verhaspel. Ich komme ursprünglich vom Schreiben und so ist mir wichtig, das Ding zu skripten. Das ist jetzt hier nicht der Fall. Ich habe so gemerkt, das ganze Ding ist emotionsgebunden. Man mag es nicht glauben, aber es ist wirklich so. Es ist emotionsgebunden und das möchte ich einfach so raushauen, dieses Video, und frei von der Leber quatschen. Nun habe ich das Gerät hier 2 Wochen zwischen und wie in der Anmoderation eben schon gesagt, viele Fragezeichen, die sich ergeben. Mag es aufgrund der Erwartungen sein? Nun gut, wir wissen ja jetzt nicht erst seit Buddha, dass Erwartungen Enttäuschungen hinter sich herziehen. Das ist nun mal so. Und ich habe da viel drüber nachgedacht. Hier auch ein Big Up an Chaos Tracks. Wir haben ja auch darüber geschrieben. Aber ich denke, da kommt jetzt einiges zusammen, was hier Erwartungen berechtigt. Zunächst einmal, die Firma Storz und Bickel released seit xxx Jahren ein erstes komplett neues Gerät. Storz und Bickel, alleine der Name, da darf man doch was erwarten, finde ich. German Engineering. Also stehen Erwartungen im Raum. Das nächste ist 450 Euronen. Da muss eine alte Frau lang für stricken. Ich finde auch aus diesem Grund ist es absolut berechtigt, die Erwartungen hier durchaus hochzuschrauben. Und das habe ich vorweg gemacht. Das nächste Ding, das Bromborium, mit dem dieses Teil der Öffentlichkeit vorgestellt wurde. Die Keynote. Was eine Aktion. Und
ihr habt ja vielleicht mein Video gesehen, wo ich reagiere auf die Keynote. Und auch ich war irgendwie wirklich euphorisch. Und habe da ja auch noch gesagt im Video, wenn das alles so funktioniert, wie Storz und Bickel sagt, wovon ich bei diesem Namen ausgehe, dann wird's ganz großes Kino. Tja, und mit diesen Erwartungen sitz ich dann, ich armer Tor, und komm mir so verlassen vor und paff dieses Ding. Und was mich dann erstmal perplex gemacht hat in dem Puff-Video, dass das Teil zu Ende war. Das habt ihr vielleicht auch gesehen oder konnte man mir ansehen in dem Video. Ich hatte irgendwie nicht das Gefühl, selbst Mighty von der Füllmenge, vom Effekt gepufft zu haben. Ganz seltsam. Die Session war kurzer. Schneller weg. Ich habe nicht so viel davon wahrgenommen. War für mich total überraschend an dem Punkt. Nun gut. Und in den letzten 2 Wochen gucke ich immer weiter auf das Gerät und die Kleinigkeiten. Und diese Fragezeichen, die ihr in dem Puff-Video gesehen habt, werden immer mehr und werden immer mehr. Okay, aber lasst uns mal drüber reden, warum. Und hier möchte ich dann erstmal, das ist mir wichtig, mit euch darüber reden, welchen Leuten ich bisher den Mighty empfohlen habe. Ich selbst bin kein großer Mighty-Nutzer, aber ich muss auch ganz ehrlich sagen, seitdem ich ihn habe, ich nutze ihn öfter, als ich das persönlich erwartet hätte. Seinerzeit, als er mir ins Haus gekommen ist. Aber ich empfehle ihn vielen Menschen. Nun, welchen Menschen empfehle ich ihn nun? Da gibt es einmal diejenigen, die einfach ein Elektrowerkzeug suchen, das Kraut in Effekt verwandeln kann. Einfach effektiv, ohne große Schwierigkeiten. Und da kann man immer sagen, guck mal hier, aufmachen, Kraut rein, zumachen, Pfeil hoch, Temperatur hoch, Pfeil runter, Temperatur runter. Check deine Temperaturen aus, wirst du ganz schnell raus haben. Und genießen. Rums. Ganz simpel. Ganz simpel dieses Gerät. Dann ist es ungeheuer zuverlässig. Das wissen wir aus vielen Jahren jetzt. Und es liefert bei gleichem Kraut, gleichem Mahlgrad, auch absolut kontinuierlich immer gleich ab. Das ist auch was ganz Besonderes bei dem Mighty. Und deswegen empfehle ich auch da Leuten dieses Gerät, wisst ihr? Viele Leute vergleichen ja die Produkte von Storz und Bickel vom Design mit irgendwelchen Elektrowerkzeugen, Power Tools. Und irgendwie gehe ich damit d'accord. Es ist so ein Ding. Dann gibt es auch Menschen, oder die sind auch manchmal in der ersten Gruppe mit inbegriffen. Die wollen gar keine Faszination für diese Geräte aufbauen. Die möchten einfach nur ein Ding, was wirkt. Es soll einfach wirken. Es soll kein Genuss sein. Es soll nicht irgendwie groß mit Ritualen verbunden sein. Die möchten all das nicht. Die möchten ein Gerät, was einfach Effekt erzeugt. Aus Kräutern. Boom. Absolut zu empfehlen. Absolut für diese Leute. Dann kommt die Reinigung auch. Wir müssen hier darüber reden, wie ein Mighty zu reinigen ist. Was auch unter dem Aspekt einfach bei mir fällt. Wirklich einfach. Und da müssen wir denn drauf schauen, kann der das auch so einhalten, der Venti? Was für diese Gruppen von Menschen, versteht ihr, total wichtig ist. Die wollen kein Gedöns damit, einfach bedienen, einfach nutzen, einfach reinigen. So wenig wie möglich mit dem Gerät an sich
zu tun haben, also keine Vape-Leidenschaft, keine Liebe für ein Gerät entwickeln, ist alles komplett okay, alles in Ordnung, dann ist das die erste Wahl. Und wir müssen hier checken, kann der Venti auch für diese Leute empfohlen werden oder kann ich ihn zukünftig für diese Leute empfehlen? Und mal ganz so zwischendurch. Wenn euch gefällt, was ich hier mache, dann findet ihr unter diesem Video einen Link, der euch zu einem dicken grünen Button auf meiner Homepage führt. Wenn ihr da vor eurem Einkauf bei verdammt nochmal draufklickt, dann aktiviert ihr meinen Affiliate-Link bei verdammt nochmal. Und ich bekomme etwas von eurem Einkauf ab, ohne dass es euch auch nur einen einzigen Cent mehr kostet. Herzlichen Dank für euren Support. Und warum werbe ich hier für verdammt nochmal? Seit ich meinen ersten Webman, diesen hier, vor über 13 Jahren bei verdammt nochmal gekauft habe, bin ich selbst Stammkunde in diesem Shop und ich wurde wirklich kein einziges Mal enttäuscht. Das Fachwissen der dort Arbeitenden ist wirklich phänomenal und jede Frage wird euch beantwortet. Der Kundenservice ist astrein und falls mal was kaputt geht, wird jedes Gerät in Windeseile für euch repariert oder ausgetauscht. Und der Versand, der arbeitet dort wirklich immer im Ratzfatz-Modus. Also beim nächsten Mal über meinem Link bei verdammt nochmal. Dankeschön für euren Support. Nun, ihr Lieben, und hier müssen wir dann zuallererst über die Kühleinheit reden, da die wirklich ein großer Unterschied zur Kühleinheit des Mighty hier darstellt. ...20 Liter die Minute bei vollem Durchfluss. Hier muss ich jetzt mal die Frage in den Raum stellen. Wer hat denn das bestellt? 20 Liter die Minute. So mal kurz erzählt aus meinem Leben. Mrs. Krautcloud hier ist im medizinischen Bereich unterwegs. Und der erzählte ich davon, da gehen 20 Liter die Minute durch. Und deren Antwort war, um Gottes Willen, sollen die Leute dadurch hyperventilieren? Und dann zeigt uns ein kurzer Blick auf Wikipedia hier, ein gesunder, trainierter Mensch atmet im Durchschnitt 6 bis 9 Liter Luft die Minute. So frage ich mal, alle schreien jetzt, yeah, 20 Liter die Minute. Warum? Und dann auch gleich mal zur Airflow Control. Ob du jetzt die auf 3 hast, bei 20 Liter die Minute, ich habe jetzt nicht nachgeschaut, wie viel sie in der Einstellung 2 hast. Aber selbst wenn die in Einstellung 2 ist, kannst du das Ding beim Tauchen so rum als Schnorchel benutzen und damit locker 14 Tage unter Wasser überleben. Also, das ist immer noch open. Ich glaube, da ist am Ende für den Nutzer jetzt zwischen 2 und 3 keinen großen Unterschied. Und dann haben wir die Einstellung 1. Und die Einstellung 1 entspricht dann dem, was wir von einem Mighty hier gewohnt sind. Absolut. Und für mich verhält er sich, der Venti, auf Einstellung 1 auch absolut wie ein Mighty. Er heizt schneller auf, okay, das sind Sachen, klar, Vorteile kommen wir später drauf. Aber vom Dampf kommt er halt rüber wie ein Mighty mit einem Monster-Auspuff oben drauf geschraubt. Ein Mighty verhält sich genauso, auch im Effekt. Geschmack merke ich keinen Unterschied, absolut nicht. Und bei allem, wenn wir hier an der Airflow Control unter 1 gehen, zwischen 1 und komplett geschlossen, also man kann sie komplett schließen, performt er nicht mehr wirklich. Er braucht
schon den Airflow des Mighty auch hier, um zu funktionieren. Das ist absolut der Fall. Das steht außer jeder Frage. So wie auch schon mal in dem Papa Puff Video gesagt, also alle, die jetzt gehofft hatten, hier einen strengen MTL-Zug hinzubekommen, wie bei einem Dynaweb Omni, oder auch Leute von der E-Zigarette haben mir geschrieben, wow, eine Airflow Control, vielleicht ein richtiger MTL-Zug möglich. Nein, ist nicht an dem. Man kann ihn genauso wie den Mighty MTL genießen, klar. Aber diesen knackigen Zug, der mit dem Unterdruck im System zu tun hat, wie ihr den auch von der Tüte kennt, den kriegt ihr hier genauso wenig beim Fenty wie beim Mighty hin. Aber auch, man kann ihn MTL puffen. Es ist nicht das effektivste, aber es geht. Es geht auf jeden Fall. Und wo wir gerade über die Airflow hier reden, da ist schon ein gewaltiger Unterschied, den ich euch unbedingt erklären muss. Im Unterschied zum Mighty. Wenn ihr die Airflow wirklich ganz, egal jetzt auf 2 oder 3, ist für mich beides ganz, öffnet, kommt es zu sehr starken Verwirbelungen hier in dem Gerät. Eigentlich ein Effekt, der gleichzusetzen ist mit viel Beiluft, würde ich sogar sagen. Ich habe das versucht, ich habe den Mighty mit viel Beiluft gezogen, dann entsteht sowas Ähnliches. Was ist der Effekt? Der Dampf ist in diesem Fall tatsächlich einfacher zu inhalieren. Er ist verwirbelter, dadurch wird die Tröpfchenform etwas geringer, mehr Tropfen, die lassen sich tiefer inhalieren. So, und das gibt dann einen Unterschied im Effekt. Wie soll ich das erklären? Ihr könnt euch vorstellen, wenn ihr einen Mighty nehmt, ja, und habt eine Session zu Ende, dann habt ihr eine Kurve, die geht hoch und hält sich sehr lange auf dieser Ebene, ehe die dann irgendwann wieder abfällt. Durch die viele Luft, die ihr mit inhaliert, durch die Verwirbelung, ist es so beim Venti. Nach dem Gebrauch, die Session ist hier dann auch kürzer und ihr bekommt sie nicht mal so mit, möchte ich sagen, wie es mir in dem Papa Puff Video gegangen ist. Dann geht's extrem nach oben. Ihr habt ein extremes High, was aber relativ kurz anfällt und dann runterfällt. Unter der Kurve, noch unter der Kurve, wo euch der Mighty über sehr lange Zeit hält. Das hat Pros und Kontras, das kommt auf die Nutzergruppen an. Ich glaube, hier einem Patienten ist nicht wirklich damit geholfen. Der möchte eher das vermeiden im Alltag, diesen Ultra-Peak und dann schon wieder unten zu sein. Dorothea und Dietrich Durchschnittsdampfer wird es auch nicht entgegenkommen, weil ich glaube, da ist auch nicht das Ziel, so ultra kurz abzuschießen und dann auch schon wieder auf ein Level wieder runterzukommen. Da sehe ich das auch nicht. Ich sehe es für Leute, die Kraut genug haben, eine sehr hohe Toleranz entwickelt haben und einfach durchjagen möchten. Für euch, ja, mag sitzen. Chaos Tracks, ja, da mag es passen. Aber es ist, glaube ich, dieser Effekt, der da entsteht, der ist anders als der vom Mighty. Und ich halte ihn nicht wirklich für breitentauglich. In diesem Sinne. Absolut nicht. Das glaube ich nicht. Nun, die Konstruktion. Da sind ein Haufen Teile drin in dieser Kühleinheit.
Und hier, ich glaube, das schlagende, wie ich eben gesagt habe, das schlagende Argument des Mighty, Einfachheit. Nimm mal die Kühleinheit hier. Ihr verschiebt einfach dieses Teil hier oben, zack. Könnt sie auseinanderziehen. Fertig. Sagen wir jetzt noch, wir haben das Mundstück dabei, zählen wir mal, ihr nehmt sie komplett auseinander. 3 Teile. Ganz simpler Prozess, einmal öffnen, hier oben Schalter, Klatsch, aufmachen. As simple as that. Hier geht's denn aber schon los mit der Kühleinheit. Sie müssen erst den Nippel durch die Lasche ziehen. Wir nehmen dieses Mundstück ab und mit der kleinen Kurbel ganz nach oben drehen. Mit diesem Mundstück kann man denn diese Schraube bewegen. So, und dann können wir es hier nach unten rausdrücken. Schaut mal. Dann haben wir die Kühleinheit in Teilen liegen, müssen aber immer noch hier dieses kleine Blech separat rausbauen und müssen dann auch noch dafür sorgen, dass hier die Airflow Control rausgebaut wird. Ja, und wenn wir das denn mal vergleichen, haben wir hier doch schon einen ganzen Haufen Krempel auf dem Tisch liegen, der gereinigt werden will. Im Gegensatz hier. So, und dann, wer mein großes Mighty Review gesehen hat, der wird da auch gesehen haben, ich zeige euch das nochmal hier, für Leute, die keinen Reclaim, aufs Reclaim sammeln, kommen wir gleich, aber für Leute, die das gar nicht wollen, wie in meinem Fall, ich nutze ihn nicht so oft, so ist da ich möchte ihn einfach sauber machen. Was mache ich? Ich nehme mal kurz ein Wattestäbchen, ein bisschen ISO dran und wenn man dann immer, schaut mal hier, einmal durchfeudelt durch die Gänge und einmal außen rum, dann ist euer Gerät eigentlich immer clean und fresh. Bei Mighty. Jetzt guckt euch aber mal bitte diese Konstruktion hier an, im Inneren. Und ja, da magst du vielleicht auch noch irgendwie mit Alkohol und einem Wattestäbchen parat kommen. Aber frag nicht, welchen Aufwand das Ganze denn hat. Also das halte ich schon mal für beträchtlich. So, und ganz, ganz viele Leute schreiben mir, erzählen mir, was sie besonders am guten Mighty Plus oder Mighty hier feiern, ist das ganze Konzentrat, was in der Kühleinheit gesammelt wird. Und dann nochmal für den monatlichen Extraflug. Erinnert ihr euch, in mein Mighty-Video sorgt? Und dann kommen wir doch jetzt mal kurz an den Punkt, was ich von den meisten Leuten gehört habe, wie die hier ihr Konzentrat drin sammeln. Also da gibt es verschiedene Ansätze. So, da gibt es zum einen, die machen die gute Stem Milk. Die schmeißen denn dieses Teil hier einfach in Milch oder Pflanzenmilch mit Öl, je nach Geschmack. Und so reinigt sich das und du kannst dir einen fetten Kakao basteln, der dich in den Orbit katapultiert. So, und dann habt ihr hier beim Mighty Plus die Möglichkeit, da kommt ihr jetzt mit Heißwasser, mit Spülen mal ganz easy durch. Wenn das gemacht ist, du hast halt Reste vom Fett da dran hängen, willst du gut spülen? Überhaupt kein Problem hier mit dem Ding. Gar kein Thema. Wenn ich dann aber schon wieder hier die Konstruktion sehe, willst du da jetzt überall Fett durchjagen und dann wieder, du wirst es hier auch sauber kriegen, keine Frage. Aber der Arbeitsaufwand ist hier bei der Ventiküleinheit im zerlegten Zustand eine ganz, ganz andere Nummer. Absolut. Und dann gibt es ganz viele Leute, die hier mit, schaut mal, so einem Depth-Tool, so Fokus, das passt genau in die Ränder rein. Die nehmen einfach das Konzentrat aus der Kammer raus, um zum Deppen. Hier wieder, vergiss es, kannst du alles vergessen. Meines Erachtens, wenn du hier wirklich dein Reclaim sammeln willst, entweder Milch mit erhöhtem Reinigungsaufwand nachher, oder aber wirklich ein ISO und lässt den ISO dann verdunsten.
was ja auch nicht jedermanns Sache ist. Also hier, da sehe ich einen riesengroßen Unterschied und da frage ich mich, ob die Entwickler da auf ihre Kundschaft gehört haben, weil gerade dieses Reclaim-Ding und Konzentrat sammeln aus der Kühleinheit wird mir immer und immer und immer wieder berichtet von ständigen Nutzern des Mighties, dass sie dieses Feature so feiern. Und so leider nicht mehr möglich beim Venti. Muss ich einfach so sagen, weil es so ist. Die Bedienung des Venti. Was haben wir jetzt anders? Wir haben die Möglichkeit von anderen Step-Ups per Doppelklick. Und schaut mal. Hier hat Storz und Bickel uns denn auch einen Aufkleber draufgeklebt, wo das Ganze erklärt ist. Hatte jetzt bei Insta unter einem Post von Storz und Bickel den Kommentar gesehen von einem Nutzer: If you need a sticker to explain, it's not intuitive. Also, wenn du einen Aufkleber brauchst, um den Leuten zu erklären, was dieser Knopf da macht, dann ist es nicht intuitiv. Ja, bin ich bei. Auch hier schreibt mir doch mal in die Kommentare, der Mighty Plus hatte ja auch schon Step-Up. Nutzt ihr den? Oder seid ihr da wie ich? Ihr 2 Taster, grad genau in Windeseile. Ich nutze die und gut ist. Aber hier jetzt die neue Doppelklick-Kaskade, um die Temperaturen zu erhöhen. Ob das jetzt wirklich ein Argument ist, keine Ahnung. Ich weiß nicht. Dann haben wir jetzt eine Web-App. Oder eine App, je nach Betriebssystem. Nun, was kann diese App? Wir können die Helligkeit des Displays da verstellen. Kommen wir gleich auf das Display. Was schon zu begrüßen ist irgendwie, weil das sehr hell ist, auch okay. Für denjenigen, der es mag, kann man anpassen über die App. Man kann den Vibrator, der da drin ist, irgendwie anpassen. Keine Ahnung. Und man kann die Temperatur verstellen. Okay. Wisst ihr, ich habe hier 2 Knöpfe und kann es gerade genau. Setz ich mich da jetzt neue Features sind gut, aber ich darf doch mal hinterfragen, machen die wirklich Sinn? Keine Ahnung. Und dann gibt es die Option in der App auch, dass ihr Batterieleben sparen könnt. Da wird dann dafür gesorgt, dass der Akku nicht mehr ganz voll lädt und somit die Batterie langlebiger wird. Wenn ihr die Batterien, ist egal von welchem Produkt, wirklich schonen wollt, dann ladet die über einen 1 Ampere Charger mit viel Zeit und irgendwo Pi mal Daumen zwischen 80 und 20%. Dann wird so ein Akku ewig alt in diesen Teilen hier. Aber okay, die Option habt ihr in der App. Gibt irgendwie Sinn. Aber erweitert die uns jetzt hier irgendwas? Nee. Sorry, aber für mich persönlich, ich sehe da nicht wirklich einen Mehrwert jetzt. Tja, und wo wir denn gerade Bedienung, reden wir über das neue Display. Es ist heller, es ist mehrfarbig, alles schön, aber ich schalte jetzt beide Geräte mal für euch ein. Und dann guckt doch mal. Und was fällt euch hier auf? Der gute alte Mighty. Insofern ist er ein richtig ehrlicher Vape. Er zeigt uns Soll- und Ist-Temperatur. Und das macht er auch auf den Punkt genau und ehrlich, weil, wie ich gerade gesagt habe,
das ist ehrlich, wenn man da mal richtig dran reißt mit einer Ladung, kann man auch sehen, wie der mal locker 10 Grad einbricht und die Hitze nicht halten kann in der Kammer. Also, und hier haben wir jetzt ein Farbsignal, Temperatur wurde erreicht. Ja, müsst ihr jetzt entscheiden, Soll-Ist-Temperatur oder einfach nur eine Soll-Temperatur? Ist das ein Upstep? Ich weiß nicht. Also ich weiß nicht. Auch hier wundert mich denn. Nun, ihr Lieben, kommen wir zu einer Rubrik Kleinigkeiten. Und das ist natürlich ein bisschen was polarisiert. Für viele von euch da draußen sind es halt auch Kleinigkeiten. Für mich als Reviewer sind sie erwähnenswert und sie sind keine Kleinigkeiten. Und ich frage mich. Beispiel. Das gute alte Storz und Wickel Rührwerkzeug. Noch immer aus Kunststoff, magisches in einem heißen Vape damit rumzukratzen in Kunststoff, geschenkt. Vielleicht mal in der Preisklasse könnte man dieses Teilchen doch aus Titanium bauen. Könnte vielleicht draufsetzen. Nun gut, whatever, es ist, was es ist. Wir bekommen dieses Teil. Solange wir den Mighty kennen, haben wir hier unten die Möglichkeit, das Teil im Mighty drin zu verstauen. Und wisst ihr, das ist essentiell. Man braucht da als Dampfer wirklich nicht viel an Werkzeug bei sich. Aber ein Rühr- oder Auswurfwerkzeug, wenn mal was drin ist, das sollte doch wirklich am Start am Vape sein. Erinnert ihr euch, als der Tiny Might 2 hier rauskam und wie dort auf die User gehört wurde und wir alle gefeiert haben, weil alle wollten das und alle Reviewer und die Nutzer haben sich gewünscht, dass doch ein Rührwerkzeug mit drin ist. Wie gesagt, das ist essentiell bei einem Vape. Und jetzt sind wir verdammt oder ist der Nutzer verdammt, dieses Plastikteil hier in der Tasche mit rumzuschleppen. Ich sage euch, was passiert. Das Ding ist weg, das ist blitzschnell weg. Das nächste Teil, weil es eben aus Kunststoff ist und einen 90 Grad Winkel dran hat, das fällt auf den Boden, du trittst drauf, krusch und tschüss. Wenigstens das passiert nicht, wenn das Teil einen festen Platz hat. Die Entwickler von Storz und Wickel, sag mal, habt ihr das vergessen? Hat auch ein lieber Freund von mir gefragt, der da sehr im Thema ist. Sag mal, haben die das vergessen? Ja, ich frage jetzt auch, sag mal, habt ihr das vergessen? Kann ja nicht wahr sein, oder? Das muss doch drauf sitzen. Die nächste Kuriosität. Mittlerweile Generationen von YouTubern haben sich darüber beschwert, dass der Mighty, wenn man nicht gerade vom verdammt normal den guten Standfuß hier drunter hat, umfällt. So, dann kam der Mighty Plus und man baut hier ein paar komische kleine Füße dran und der Mighty Plus fällt weiter um. Und was haben wir nicht alle gefeiert? Ma, der steht auf dem Tisch. Törö, der Venti kann alleine stehen. So, und ich muss jetzt mal kurz hier ausholen. Warum wollen die Menschen, dass ihre Geräte stehen? Gibt's mehrere Gründe. Zum einen, beim Befüllen ist doch wirklich easy, oder? Wenn so ein Gerät auf dem Tisch steht. Das ist aber nur ein Grund. Dann kommt den Menschen ein ganz wichtiger Punkt, der ist einfach Hygiene. Hier halte ich mein Gerät und da steht es irgendwo, ich habe es mit unterwegs,
Es steht nicht immer auf meinem Tisch oder wer weiß, wie der Tisch da aussieht. Hygiene. Das ist der allererste Punkt. Nächster Punkt. Und der gilt genauso für den Mighty als auch für den Venti. Durch diese Kühlrippenkonstruktion. Du legst das Teil hier auf den Tisch, irgendwelche Krümel oder so liegen da und schnack, schnuck, schnick, sie hängen hier irgendwie in diesem Kram drin. Also willst du deswegen nicht, dass dein Teil liegt. So, jetzt haben wir ja gefeiert. Hurra, der Venti steht. Wo ist denn der Ladeport? Unten drunter und spätestens beim Laden liegt das Teil schon wieder auf dem Tisch. Euer Ernst? Solange ihr Mighties gebaut habt, ist das Teil an der Seite. Hier, bei dem Gerät, ist das Teil an der Seite. Ich nehme einfach mal dieses Gerät. Da ist der Ladeanschluss an der Seite. Alter, ist das wahr? Aber sag mal, könnt ihr das nachvollziehen, dass so kleine Sachen sind, die ich echt nicht nachvollziehen kann? Ich kann es nicht nachvollziehen. Wie gesagt, das hat hier auf dem Kanal eigentlich nichts zu suchen. Aber hier an der E-Zigarettenwelt, da hatten wir die Probleme mit den Anschlüssen, dass kein Mensch die unten drunter haben wollte. Das hatten wir da schon vor 10 Jahren. Ich frage mich auch bei der Entwicklung der Airflow Control, wie hoch ist der Tellerrand, über den man als Entwickler mal schauen müsste? Auch hier in der E-Zigarettenwelt, eine ganz andere Welt, aber da haben sich die Experten sitzen in Deutschland, Österreich und der Schweiz. Da gibt's Menschen, die haben so viel Hirnschmalz auf Airflow Control. Ihr glaubt nicht, was da alles hinter gibt. Und nicht nur einfach, dass man hier den Hauptluftzustrom regelt. So einfach ist eine ordentliche Airflow Control nicht. Aber wie hoch muss denn der Tellerrand sein, dass man als Entwickler von Dampfprodukten nicht mal da drüber guckt? Verstehe ich nicht. Und das gilt für die Airflow Control, das gilt für den Port hier unten drunter. Also, keine Ahnung. Aber ehe ich euch jetzt komplett den Hassknecht hier gebe, ihr seht halt meine viele Fragezeichen hier um dieses Teil. Mein Fazit. Wem würde ich nun aber dem Venti gegenüber dem Mighty Plus hier empfehlen? Auf jeden Fall Leute mit einer sehr hohen Toleranz und Leuten, denen es auch egal sein kann, dass die Toleranz sehr hoch wird. Da zähle ich mich auch nicht zu. Das sind also Leute, die immer genug Kraut für ihre Clouds haben. Weil, was ich glaube, im Gegensatz zum Mighty Plus ist er ein Krautfresser. Durch dieses High, was ich eben beschrieben habe, halt, was so extrem kommt und schnell wieder abfällt, verleitet er auch dazu, mehr zu nehmen. Die Session dürfte für, wie ich eben gesagt hatte, Dorothea und Dietrich Durchschnittsdampfer weniger genussvoll sein, weil die Session ist irgendwie schneller rum, ohne dass du was gemerkt hast. Wenn du von der Session selbst nichts merken willst, okay, nimm das Ding, dann ist okay. Aber für jeden, der auch Genuss damit hinsetzen, eine Mighty Session kennt, nee. Okay, der heizt um die Hälfte schneller auf. Das ist ein echtes Feature, der Venti. Aber hier schmeiße ich auch mal in den Raum, wenn ich einen Session Vape möchte, dann kalkuliere ich für die Session doch ein paar Minuten ein. Macht es das jetzt am Ende? Zumal mit dem Wissen, dass auf jeden Fall auch eine andere
Akkubelastung und ein womöglich Akkuverschleiß damit einhergeht, was schwer zu vermuten ist. Das ist die Frage, ob einem das wichtig ist, diese schnelle Zeit. Und es wurde dann auch gefragt, durch diese schnelle Zeit kommt er in die Richtung von einem On-Demand? Es wurde schon wieder gefragt, kommt er in die Richtung von einem TinyMic 2? Nee, es bleibt ein Session Vape. Es bleibt ein Session Vape, obwohl er irgendwie die Session unscheinbarer macht gegenüber dem Mighty Plus. Meine persönliche Wahrnehmung. Wenn ihr das anders seht, also bitte mit mir in Diskussion gehen. Das ist einfach nur meine Meinung, aber ich denke mir, das muss ich euch ja sagen. Ja, ist ja nur Ehrlichkeit am Ende. Medizinischen Nutzern möchte ich so sagen. Leute, Schmerzpatienten, wenn ihr da im Bereich 2,5 bis über 3 Gramm täglich unterwegs seid, ja, kann der für euch durchaus ein Tool sein. Seid ihr da drunter unterwegs und versucht einfach gepegelt zu sein? Auf jeden Fall. Auf jeden Fall. Ich meine, ihr könnt natürlich, ihr beim Venti immer noch auf 1 regeln und habt dann am Ende wieder ein Mighty, aber also, ich weiß nicht wirklich. Tja, ich werde euch definitiv, wie ihr es von mir gewohnt seid, 2 ordentliche Verse-Videos machen, weil das wird nachgefragt hier am Stück. Die Leute wollen Vergleiche. Also ich werde kein Review, wie ihr es von mir kennt, absolut im Detail vom Venti machen hier. Die poppen überall hoch, die kriegt ihr zu Hunderten demnächst auf YouTube. Ich werde ein altbekanntes, mit schönen Szenen gemachtes Verse-Video bauen, der beiden Kontrahenten, und weil es so oft nachgefragt ist, auch ein ordentliches Verse-Video mit dem TinyMic 2. Auch hier sehe ich, das sind ganz andere Geräte, ganz andere Vapes, ganz andere Gattung. Aber es ist so oft nachgefragt, auch in den Foren. Da werde ich definitiv was dazu machen. Tja, nun ihr Lieben, vielleicht konntet ihr jetzt einige meiner Fragezeichen nachvollziehen. Leute hatten mir auch gesagt, Christoph, du bist immer so positiv in deinen Reviews, was ja auch damit zu tun hat, dass A, ich suche die Geräte aus, nachdem ich sie kenne, schon. Und dann, wenn ich was auf Empfehlung von Verdampft nochmal bekomme, es waren auch immer Top-Geräte und da gab es überhaupt nichts zu moppern. Und das jetzt zum ersten Mal, wo ich so denke, ich habe mehr erwartet. Ob die Erwartungen jetzt unberechtigt sind, keine Ahnung, lasst mich das auch wissen. Aber German Engineering, die Kleinigkeiten, nochmal kurz, die Kleinigkeiten heißen für mich, wenn ich andere Vapes reviewe, Liebe zum Detail. Da merkt man, da hat sich jemand Gedanken gemacht, da hat jemand Herzblut reingesteckt und andere Lösungen als andere gefunden und das Liebe zum Detail. Sorry, wo finde ich das Ganze hier? Tut mir wirklich leid. Ich hätte mir gewünscht, ich hätte hier anders urteilen können, aber so ist es. Nun, ihr Lieben, ich hoffe, ich habe nicht zu viele von euch desillusioniert. Und wenn ihr hiermit nicht einverstanden seid, dann haut mir doch die Daumen nach unten. Komm, ich halt auch das aus. Kein Thema, ich bin Kritik gewohnt. Ich komme aus dem Kunstbereich. Überhaupt kein Thema. Was mir heute auch aufgefallen ist, muss ich euch noch kurz erzählen. Wenn ihr schon so ein Mighty Plus habt und denkt die ganze Zeit über ein Upgrade nach, ich glaube nur, keine Ahnung, 20 oder 30 Euro mehr obendrauf und ihr habt einen Volcano Hybrid mit allen Schnick und Schnack. Also,
Da würde ich doch dann da mal drüber nachdenken. Aber falls ihr sowas haben wollt, dann denkt doch bitte vorher an mich und kauft dann über den Link in meiner Videobeschreibung und dann über den dicken grünen Button auf meiner Homepage. Und nun, ihr Lieben, bedanke ich mich wieder einmal recht herzlich bei euch fürs Zuschauen. Ich wünsche euch alles Liebe und allzeit genug Kraut für eure Clouds. Ciao! The sun will shine on vapors, clouds, the sun will shine. Vaping clouds, smart vape designs, healthy bath in modern times, make you feel fine. The sun will shine.